Lässt sich Dies nicht ist bewegen. Reavans Lager. Wie lautet das Kennwort? Das ist schade. Hey, überall brauchst du die Passwörter. Hey. Was ist mit dem nicht gut? Da kommt die nächste Seele auf der Suche nach Reichtum und Ruhm. Und ich kann euch dabei helfen. Würde ich gerade von einem Haufen Steine. Wie könnt ihr mir helfen? Ich bin der Wunschbrunnen und ihr habt einen Wunsch frei. Ein Wunsch klingt gut. Ich denke, ich versuche es. Ihr seid also der Wunschbrunnen? Oh nein, es gibt noch andere, wenn auch nicht allzu viele. Es gab einen in Ferrol, der sich selbst den wunderbaren Wasserspender nannte. Stellt euch das mal vor. Er war immer etwas hochnäsig, vor allem nachdem er einem Abenteurer einen Wunsch erfüllt hatte, der dann später der göttliche werden sollte. Okay, ich versuch's mal. Fein, aber vergesst nicht, nichts gefällt mir mehr als das Geräusch von Gold, wie es durch meinen Schacht fällt. Ich verstehe, und wie viel Gold würde euch zufriedenstellen? Sagen wir einfach, dass meine Stimmung davon abhängt, wie spendabel ihr seid. Ein paar Münzen lassen mich kalt. Ein voller Geldbeutel reizt mich sehr und ein königliches Vermögen bringt mich erst richtig in Fahrt. Nun? Ja, schwierig. Ich mache das anders. Ihr und euer Gold seid mir stets willkommen. Ich tu jetzt speichern. Ihr schon wieder, wie kann ich Und euch jetzt helfen? wollte ich etwas Großartig. wünschen, und Wie zwar viel wollt mach's ihr denn mal mit dafür ausgeben? 1000. Oh ja, das ist es. Nur her mit eurem Wunsch. Ich wünsche mir einen mächtigen Gegenstand. Ich möchte mehr Erfahrung haben. Erfahrung? Meiner Meinung nach habt ihr mehr als genug Erfahrung, aber euer Wunsch ist mir Befehl. Wisst ihr, was ich mir wünsche? Im Maxos-Tempel zu sein. 1000? Habe ich jetzt 1000 EP bekommen? Tatsache. 5000, hey. Hure geil. Wieso mache ich das eigentlich? Ja. Mal komm. So. Aber das andere wollte ich jetzt noch nicht entscheiden. Nein, ich mache etwas anderes. Jetzt hat's mir grad geläutet. Und zwar... Der hier erhöht eine Stufe 60 Sekunden Beschwör, wird euch bis zu zweimal 12 Lebenspunkte heilen. Zweimal 12 ist zwar hure billig, hä? Nein. Ihr hattet euren Wunsch. Ich kann nichts mehr für euch, wie ihr wünscht. Hihihihi. Wie ihr wünscht. Hihihihi. Papa. Komm, komm, komm. Papa. Also. Ich wollte jetzt zurück in das hure Torf. Und laufen und laufen und laufen. Ah, juhu, geil, geil, zu geil. Da, Schreindorf, Trümmertal. Genau, das wollte ich wollen. Gut. Und jetzt wollte ich mir nämlich auch noch einen Bogen kaufen. Ein Bogen. Und den mal testen, ob ich den überhaupt anlegen kann. Muss zwar fast, hä? Und noch ein bisschen Tränke. Ich müsste noch ein bisschen Tränke kaufen. Aber das hure Zeug ist einfach satanisch teuer, ey. Seht euch meine Waren an. Alles Qualitätsware. Bla bla bla. Das kannst du haben, das kannst du haben. Das kannst du haben. Das kannst du auch haben. Das kann er haben, das weiß ich nicht. Dann müsste ich haben. Veredelung. Aha. Ja gut, der hat eigentlich nicht mehr interessant Seid zu tun. gegrüßt! Kann ich euch für exquisiten Nerikon-Wein begeistern? Jetzt müsste ich zum Priester, der hat ganz viel Tränke gehabt. Den müsste ich jetzt haben. Gloria in excelsis Deo. Drachentöter, schnell! Das müsst ihr euch anhören! Beruhigt euch, was ist denn los? Pater Roman, er ist verschwunden. Was? Erzählt und lasst nichts aus. Roman hat den Gegenstand untersucht, den ihr gefunden habt. Plötzlich war da ein Blitz und im nächsten Augenblick war der Pater weg. Seine Notizen liegen immer noch auf dem Altar. Vielleicht sind sie von Nutzen. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis, laudamus te, benediximus te. Romans Notizen. Romans Notizen. Wo haben wir sie denn? Da. Dieses Schriftstück enthält hastiges Gekritzel. Ihr habt Schwierigkeiten, die Drachenrunen zu entziffern. Aber ein übersetzter Teil wiederholt sich. In die Kammer der Qualen. Gloria. Was hat mir das jetzt genützt? In excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis, laudamus te. La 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 la. Ich hätte eigentlich sehr gerne jetzt von dem Siech Heiltränke gekauft. Der hat noch etwa 50 Stück gehabt, die hure Ratte, und jetzt verpisst er sich. Geht gar nicht. Ja no, das ist es halt so. Hier ruht der unbekannte Soldat. Wir haben ihn als Robert gekannt. Also, da geht's ja noch runter. Das sitzt fest. So, also ich tue jetzt da noch schnell das machen, was ich jetzt auch vorgehabt habe. Du kommst noch ein Goblin-Herz. Ah, ihr seid zurück. Nicht schlecht. Und hier habt ihr euer Geld. Ich habe gehört, ihr habt Konrad ein bisschen aufgemischt. Ha! Ja, dieser gerissene Hund hat einen Händler betrogen. Hat aber nicht lange gedauert, ihn zurechtzuweisen. Ihr seht so aus, als würdet ihr einen militärischen Ort angehören. Dem Besten. Ich bin ein Champion von Aleroth und beschütze die Stadt der Heiler. Wir sind im Inneren der Stadt stationiert und halten ein großes Kontingent in den Orobasfjorden. In Rivellon findet ihr keine besseren Soldaten, nicht mal die eures Ordens, möchte ich hinzufügen. Und natürlich nicht diese Weicheier des neuen Ordens mit ihrer verdammten Frömmigkeit. Und jetzt geht. Ebenfalls Drachentöter. Ja, da war ich halt. So. Drachentöter. Nur zu. Was habe ich da eigentlich wollen? Das kann er haben. Ah ja, ein Pfeilbogen, genau. Fernkampfschaden 1, 5 bis 14, 2 bis 7, 4 bis 12. Die sind alle ein bisschen geschissen da. 9 bis 27. Benötigt Gewandtheit. Ah, das ist jetzt halt einfach das Problem, hä? Ja, da mache ich ja kaum Schaden. 4 bis 12. Und was hat der gehabt? 9 bis 27. Scheiße. Ich kaufe einfach mal etwas. Gut. Inventar, der Bogen. Jetzt habe ich Kleid. Und wie... Ah, das ist noch praktisch, ja? Und wenn ich jetzt die Fertigkeit... Da runter tun. Ich mache doch da gerade noch eine Scheine. So. Gut, also. Jetzt gehe ich noch die eine Quest abgeben. Da muss ich mich nachher unbedingt die Gewandtheit skillen, he? Dass ich ein bisschen bessere Dinger kann brauchen. Aber eben, viel Schaden macht ich das auch nicht, aber ist ja gleich. Hat vielleicht... Ne. Ja, nein, ist ja wurscht. Der war da oben, glaube ich. Da, genau. Ihr geht mir langsam ganz schön auf die Nerven. Warum steigt ihr nicht von einem hohen Wildschwein und seht euch mal an, was ich habe? Wenn's sein muss, mal sehen. Was ist das? Die Klauen eines riesigen Dämons, den ich zu Hackfleisch verarbeitet habe. So ist es. Ich muss zugeben, eine außergewöhnliche Jagdbeute. Ich hätte nie gedacht, dass mich mal jemand schlägt. Nehmt diese Handschuhe, Drachentöter. Ihr verdient sie jetzt mehr als ich. Gut. Wieder mit Magie schaden. Das ist doch Güssel, Mann. Das ist doch Güssel. Ja. Das Zeug kann ich einfach nicht brauchen. Der Held des schwarzen Ebers. Wie wäre es, wenn ihr auch der Held des Maxos-Tempels werdet? Also, gut, ich beende jetzt mal da die Aufnahme. Ich danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat Spaß gemacht und es geht gerade weiter. Ciao zusammen. Moin, moin, moin. So, wir kommen bei einer neuen Aufnahme vom Divinity 2 EU Draconis. So, also, ich bin da gerade in dem Torf innen. Ich habe noch schnell geschaut, wie ich hier Tränke herstelle. Und zwar, so wie das aussieht, kann man das nicht selber machen, sondern man muss zu einem Alchemist gehen. Einen Monatslohn, dass dieser Schrein etwas mit dunkler Magie zu tun hat. Und wenn man die... Die Wette nehme ich nicht an, weil ich ganz deiner Meinung bin. Ich bin froh, dass ich jetzt das Rezept und Zutaten hat. Ich auch. Kann man das bei dem machen lassen. Es müsste da irgendwo einer sein in dem Dorf. Und zwar der Müller. Den habe ich aber noch nicht gesehen. Ich gehe jetzt mal hier in den Turm rein, in der Kaserne. Da habe ich noch nicht so viel rumgeschaut. Müller heisst der Typ. Mal schauen, ob ich den finde. Oh, der hat noch Quest. Was führt euch zurück in die Kaserne? Ich habe hier Almar getötet. Hier ist seine Maske. Gut gemacht. Hier ist eure Belohnung, Drachentöter. Denkt dran, dass es mehr Geld gibt, wenn ihr die anderen Banditen ebenfalls erledigt. Gut. Ungewöhnlich. Dankeschön. Was führt euch zurück in die Kaserne? Ich habe Hallorn getötet. Hier ist sein Ring. Gut gemacht. Denkt dran, dass es mehr Geld gibt, wenn ihr die... Gut, danke. Schild 12 bis 36. Ich nehme mal den da. Danke. Hey, Was führt euch zurück in die Kaserne? Ich habe Jagon getötet. Gut gemacht. Denkt dran, dass es mehr Geld gibt, wenn... Das ist ja zu geil. Nahkampfrüstung plus 3. Oh ja, der ist gut, der ist sehr gut, der ist sehr, sehr, sehr gut.